Hallo ihr Lieben und ganz ganz herzlich willkommen zu einer neuen Thinkspiration nach der Sommerpause. Heute habe ich dir ein Lied mitgebracht, das dich daran erinnert, dass du immer auf dem Weg bleiben sollst und es gibt dir auch eine kleine Hilfestellung, wie denn der Weg ausschaut. Ähm, ja, ich sing dir die erste Strophe einfach mal vor, das ist ganz leicht und dann können wir es gleich auch gemeinsam wiederholen. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Genau, also die Strophe ist eigentlich total simpel. Zweimal der gleiche Satz, kleine melodische Veränderung. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Beim zweiten Mal. Gleich nochmal singen und ich singe dann weiter. Ich singe dann den Refrain oder Refrain, den Refrain. Und du kannst einfach zuhören erstmal und dann singen wir den nochmal gemeinsam. 1, 2, 3. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Freude ist der Weg, Frieden ist der Weg, Freiheit ist der Weg und Liebe. Freude ist der Weg, Frieden ist der Weg, Freiheit ist der Weg und Liebe. Freude ist der Weg, Frieden ist der Weg, Freiheit ist der Weg und Liebe. Genau, Freude, Frieden, Freiheit und Liebe. Nochmal den Refrain. Freude ist der Weg, Frieden ist der Weg, Freiheit ist der Weg und Liebe. Jetzt kommt die zweite Strophe, auch wieder ganz einfach. Wenn du merkst, der Weg ist innen, liegst du richtig hier zusammen. Wenn du merkst, der Weg ist innen, liegst du richtig hier. Wenn du merkst, der Weg ist innen, liegst du richtig hier. Freude ist der Weg, Frieden ist der Weg, Freiheit ist der Weg und Liebe. Jetzt geht's weiter mit der dritten Strophe, lass dich nicht vom Weg abbringen, bleib im Innen hier. Und wir können es gleich gemeinsam singen, weil die Melodie kennst du ja schon. Lass dich nicht vom Weg abbringen, bleib im Innen hier. Lass dich nicht vom Weg abbringen, bleib im Innen hier. Freude ist der Weg, Frieden ist der Weg, Freiheit ist der Weg und Liebe. Nochmal. Freude ist der Weg, Frieden ist der Weg, Freiheit ist der Weg und Liebe. Genau, so schließen wir das Lied dann ab. Wir können es jetzt einfach von vorne einmal durchsingen, nochmal für die Klarheit im Kopf. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Dann der Refrain. Dann, wenn du merkst, der Weg ist innen, liegst du richtig hier. Dann wieder Refrain. Und die dritte Strophe. Lass dich nicht vom Weg abbringen, bleib im Innen hier. Das ist so einfach, oder? Das meine ich jetzt zweideutig, weil das Lied ist eigentlich ganz einfach. Und auf dem Weg zu bleiben, ist eigentlich so simpel. Und dann eben doch wieder sehr, sehr herausfordernd. Umso schöner, dass uns das Leben immer wieder beschenkt. Mit so kleinen Remindern, wie zum Beispiel dieses Lied. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Jetzt beginnen wir. Und du hängst dich einfach bei mir mit dran. Lass von hinten. Eins, zwei, drei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Lass dich nicht vom Weg abbringen, was immer es auch sei. Wenn du merkst, der Weg ist innen, liegst du richtig hier. Wenn du merkst, der Weg ist innen, liegst du richtig hier. Lass dich nicht vom Weg abbringen, bleib im Innen hier. Lass dich nicht vom Weg abbringen, bleib im Innen hier. Lass dich nicht vom Weg abbringen, bleib im Innen hier. Freude ist der Weg. Freude ist der Weg. Freiheit ist der Weg. Freiheit ist der Weg. Frieden ist der Weg. Frieden ist der Weg. Freiheit ist der Weg. Freiheit ist der Weg. Und Liebe, und Liebe. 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 Ja. Wann geht deine Reise mit deiner Stimme los? Wann möchtest du anfangen, deine Stimme tiefer und tiefer zu erkunden und dadurch einen Zugang zu deiner Seele, zu der Stimme deiner Seele erhalten? Deine Stimme, wenn sie aus deiner Seele kommt, dann streichelt sie dich. Sie ist immer da. Sie ist immer eine Brücke zurück ins Hier und Jetzt. Ich freue mich auf dich. Du kannst dich sehr gerne bei mir melden. Wenn du mehr davon möchtest, dann schau in der Videobeschreibung und freu dich auf alles, was kommt. Alles Liebe. Alles Liebe. Alles Liebe. Alles Liebe. Alles Liebe. Alles Liebe.